Hallo. Nein, ich muss so traurig, weißt du, so. Salut zusammen. Salsa, willkommen zu diesem neuen Video. Wir sind zurück von unserer Winterpause. Wow! Ja, ist schon so, nicht? Da sind der Winterfotos im Hintergrund. Das Freddy muss Snowboard. Schneeschüffeln. Schnee. Schneeschüffeln. Wie es Bärli gemacht. Gut, also. Ja, wir sind zurück von der Winterpause, wir haben einige gebraucht, weil. Ja. Weil wir einfach Winterpause gebraucht haben. Ja, einfach, ja. Also. Prüfungen und so und alles. Und ja, jetzt fangen wir eigentlich mit dem Video fängt das wieder an. Im Februar, 1. Februar, es kommt am Montag ein Brief, also jetzt heute am Montag. Und leider müssen wir etwas sagen, wir sind eigentlich zu dritt. Und ja, das Dani ist leider im Militär. Ja, das ist. Und für ihn ist es halt jetzt so schwierig, halt Videos aufzunehmen ist, weil halt Militär und der kann er. Jetzt gerade ist er im Militär sogar während dem Wochenende und am Wochenende, falls er mal zurück kann, kann er es komplett nachvollziehen, wenn er sozusagen kein Video will drehen, oder? Ja. Und ja. Also wir respektieren ihn und wenn er mal will, dann machen wir es wieder mit ihm. Aber eigentlich größten Teil werden wir jetzt übernehmen. Planung und Vorbereitung von jedem Video. Das heisst, wir haben neue Projekte. Also Februar, März, April wird so ist es experimentieren. Genau. Wir werden experimentieren mit den Zeiten zum Hochladen bis zu Videoideen, aber wie Heavy Rain zum Beispiel. Also ich weiß nicht, ob ich das schon so darf sagen, aber wir planen das Comeback der Legende. Heavy Rain Let's Play Steinherz als durch Uncutted Raw hochladen. Pfeife. Genau, und das wird dann vielleicht hier lustig. Ich hoffe schon, es ist ein Spiel, aber ich finde, das ist nicht so ein Spiel, das nur für Gamer ist. Man kann wirklich zuschauen. Es ist blöd gesagt eine Reaction. Es ist eine Reaction zu einem Film, blöd gesagt. Reaction zu einem Film, Reaction zu einer Serie, wo du mit interagieren kannst, aber wir ja als leider im Voraus schon aufnehmen, ja. Aufnehmen, somit können wir nicht zusammen sozusagen das machen. Aber das wäre eine Option, dass wir mit den Zuschauern die Story können miterleben. Ja. Genau. Und keine Ahnung, ein paar Vlogs hier und da. Streams eventuell. Streams, habe ich voll vergessen. Das machen wir dann einfach so. Ja, Rainbow Six Streams. Ja, mega so ein Glückssträhne, wenn immer so 5er, 6er, 5er, 6er Gewinnstreaks. Ja. Genau. Wir bleiben mal nicht auf PC oder PS, sondern wir probieren etwas Neues aus mit Switch, genau. Da siehst du wieder ein oder andere Controller rumfliegen oder Mario Kart oder Mario Party. Alter, let's go, ey. Erster Platz, verkaufst einen roten Panzer, was passiert letztes? Krass. Ja, und sonst, was haben wir noch geplant? Ist ja nichts viel mehr geplant. Ja, aber vielleicht kommt etwas ganz, ganz anderes. Wer weiß. Vielleicht mit ein Video in my day. Ach, wie heißt das? Ein Video. Nein, a day in my life. A day in my life. Von mir. OnlyFans. Was? Hä? Patreon, nein. Aber ja, das war endlich mit dem Infovideo.